Komm, der Frühling hat begonnen. Die ersten Knospen sprießen. Wir haben im Garten gearbeitet und das heißt, Marvelous Van Kitchen geht weiter. Endlich ist es nicht mehr zu kalt hier in unserem Hof. Wie ihr alle wisst, drehen wir ja draußen. Das war echt ein bisschen knackig. Patricia ist auch wieder da. Auch sie erstrahlt in neuer Blüte. Ask Lucia. Folgen bei Instagram. Ab sofort wird sie mehr reden. Ja? Ja. Hat sie gesagt? Ja, hat schon mal gesagt. Schon mal mehr. Ja, also, was machen wir heute? Wir haben uns... Es war ein lang gehegter Traum. Wir haben endlich eine Feuerschale. Es war ihr Traum. Und sie hat es dann einfach bestellt. Der Traum einer Einzelnen, der auf viele umgelegt wurde. Wir haben jetzt eine Feuerschale und heute machen wir Lagerfeuer und kochen am Lagerfeuer. Und zwar Stockbrot in verschiedenen Varianten. Es sollte für jeden was dabei sein. Vegetarisch, vegan. Nein, nö. Vegan nicht. Vegan nicht. Ihr könnt ausschalten. Vegetarisch, mit Fleisch, ohne Fleisch, süß, sauer, deftig, alles dabei. Genau. Also wir dachten, dass wir eine Variante mit Speck und Käse und Zwiebeln machen. Und Patricia? Ich mache den mit Süßen mit Schokolade. Und genau. Achtung, Schokolade. Wir verwerten die Nikoläuse. Wegen der Nachhaltigkeit. Ja. Also wer noch irgendwo so Nikolaus rumlaufen sieht draußen, schnappt den, schlachtet den, haut den ins Stockbrot. Genau. Die Mädels haben den Zimt vergessen. Ich wollte Schokolade und Zimt machen, aber das können wir natürlich noch nachholen. Das ist gar kein Problem. Ich begebe mich ans noch nicht gezündete Feuer, schnitze die Stöcke, weil wir brauchen ja Stöcke für Stockbrot. Ja. Also, viel Spaß. Dann geht's los. Wir machen jetzt zuerst den deftigen Teig und Patricia, schneidest du die Zwiebel? Ah ja, komm, schneide mal Zwiebel. Bring hier noch Sicherheit. Eine Sicherheitsbrille. So Taucherbrille. Für den deftigen Teig nehmen wir 250 Gramm Mehl, messen das natürlich mit der Küchenwaage, kann man natürlich auch im Messbecher machen. Wir brauchen lauwarmes Wasser, wir brauchen einen halben Würfel Hefe, eine große Prise Salz, weil Speck und Käse noch reinkommen und die Zwiebel, denken wir, dass es salzig genug wird. Deswegen nicht mehr Salz, oder? Ja. Gut. Sie sagt immer nur ja. Vor allem auch kein Meersalz. Kein Meersalz? Meersalz. Nein, kein Aber Meersalz. kein Jodsalz. Oh. Die tun doch gar nicht mehr. Ja doch. Läuft. 250 Gramm Mehl. Ja. Wie machst du das mit der Hefe? Machst du die direkt in den Teig oder rührst du die vorher an? Also ich mache es manchmal so, manchmal so. Manchmal so, manchmal so. Also Manchmal ich so, rühre manchmal so. die Hefe meistens vorher in einer kleinen Schüssel. Brösel ich das rein, ein bisschen Wasser dazu und rühre es an. Das ist Ja, aber du kannst halt bloß so Mulde reinmachen und Geht dann auch. da Geht auch. reinmachen. Also Also halber Würfel. halber. Give me the messer. So knife. The knife. Yes. So, also. Hefeteig ist fertig. Jetzt. Nee, du lachst so. Nein, ich guck doch nur, weil du so süß lächelst. Nein. Doch, mach jetzt. Ab. Also, dann machen wir Zwiebel und Speck und Käse rein. Müssen da immer frische Zwiebel rein? Wenn ihr frische Zwiebel dabei habt. Also wenn jetzt tatsächlich jemand im Camper zufällig Röstzwiebel dabei hat, kann man tatsächlich auch Röstzwiebel machen, wenn man das hat und wenn man das gern isst. Könnte man. Die willst du ja nur reinmachen, nicht alles, oder? Teig Nummer 1 ist fertig. Ja. Da kommt jetzt der Katrin übers Feuer. Und dann darf der gehen. Und in der Zeit können wir schon mal den süßen Teig machen. Genau, machen wir. Ja. So eine halbe Stunde. Lassen wir den jetzt gehen und dann Geht's los.
Nächster Teig, einmal süß. Also ich freue mich tatsächlich auf den deftigen Teig mehr als auf den süßen. Ehrlich? Ja. Ich nicht. Stockbrot ist für mich deftig. Und dann noch ein Würstchen dazu. Ja, aber ich mag es halt ganz süß. Ja, als Nachtisch. Okay. Au. Egal. Gut, Mehl. Jetzt nehmen wir Mehl. 200, machen wir nicht so viel. Genau. Weil Sandra hat ja dann schon gegessen. Magst du mit dem reinmachen? Hier. Ich hole noch einen Esslöffel. Warum? Für den Zucker. Ach so. Naja, Ja? ich hätte alles mit einem Löffel gemacht. Nee, weil das kleine sind. Ach so. Ja. Genau. So. Dann Hefe, den halben Würfel, der liegt da vorne. Ja, haben wir. Können wir nehmen. So. Magst du es so machen oder so? Wie ist denn dir? Mach's rein. Mach's rein. Wieder was Was für ein doofes Bild. für die Sammlung. Ja, Weil hier viel im Bild gut aussehen. genau. Dieses Mal mit Milch. Ja, Süße machen wir immer mit Milch. Vorsicht, zappert. Süß. Heiß gewisst. Ja. So ungefähr 100 Milliliter. Genau. Also man kann eigentlich beim Hefeteig sagen, dass man, dass man immer die Hälfte an Flüssigkeit Ja, wie also Mehl so nimmt, mache ich's oder? immer. Ja, Ja, genau. so mache ich es immer. Also 200 Gramm Mehl, 100 Milliliter Milch. Ja, genau. Dann machen wir ein bisschen Vanillezucker rein. Genau, aber das ist kein Vanillinzucker, sondern tatsächlich Vanillezucker. Bourbon. Bourbon Vanille. Bourbon Vanille. Also Bourbon. Der Bourbon. Und Dann normalen machen wir Zucker. so 1,5 bis 2 Esslöffel Zucker. Genau, weil man kann ungefähr davon ausgehen, dass ein Esslöffel circa 40 Gramm Zucker sind. Stimmt's? Ja, so ungefähr. Weil wir ja noch Schokolade reinmachen und dann weiß man nie, ob es dann zu süß ist mit dem Zucker. Deswegen lieber erstmal ein bisschen weniger. Ein bisschen Zimt dazu. Hat sich die Katrin gewünscht. Gut, dann gibt es mehr. Gut. Und Gut, und jetzt erstmal rühren und später machen wir dann der Schokolade. bei uns heißt es Schokolade. Ja, bei uns Schokolade. heißt Schokolade. Schokolade. Nein, das habe ich noch nie gegessen. Schokolade. Schokolade habe ich noch nie gegessen. Sowas gibt es bei uns nicht. Das war aber kein Feuer. Für Stockbrot brauchen wir kein Feuer, sondern Glut. ja. Glut. Ja, Glut. Nicht zu verwechseln mit Gluten. Nein. Das wäre jetzt ein bisschen schlecht. Ja, weil das ist übrigens auch drin. Ja, Weil da das ist schon- alles drin. Das ist alles drin. Also das ist absolut nicht glutenfrei. Nee, für Stockbrot unbedingt nur auf der Glut. Dann wird es am besten. Und zu den Stöcken müssen wir auch noch was sagen, Katrin. Keine frischen Stöcke. Ja. Wenn die ganz frisch sind, dann sind sie innen drin noch so grün und feucht Und das ist giftig. und eklig. Deswegen, Deshalb Stöcke, die auf dem Boden liegen. ja, Ich habe jetzt 3 Stück geschnitzt. Nee. geschnitzt. Nee. Einer davon war deutsche Eiche auf alle Fälle, weil der war sauhart. Echt? Der war brutal hart und die anderen 2 waren super. Das war dann Schnitzholz. Ja, oder Bogenholz. Ja, vielleicht. Man weiß es nicht. Da muss ich aber unten drunter machen. Hashtag unbezahlte Werbung vom Wald. Ah ja, ja, stimmt. Hashtag unbezahlte Werbung für Natur. Und für Holz. Und Holz, ja. Und Eiche. Und Deutsch. Genau, Gut, und wenn der Teig jetzt gegangen ist, nämlich erst der deftige Teig, der geht auch noch. Ja. Also früher im Ferienlager, War ich nicht? warst du nicht? Warst du nie im Ferienlager? Doch, aber da war ich 10. Ne? Echt? Nee, sonst Okay. nicht einmal. Ja gut, ich war mit 8 das erste Mal und ich glaube mit 25 das letzte Mal, aber dann halt als Gruppenleiter. Ganz lange. Ganz viel. Aber, auch was ich sagen wollte, wir haben jedes Jahr Stockbrot gemacht, aber allerdings ohne Inhalt, also ohne Käse und Schinken und Zwiebeln, sondern einfach nur Natur. Ist auch sehr lecker.
Beim Stockbrot haben wir, hast du schon mal gemacht? Nee. Nein. Nie Stockbrot gemacht? Nee. Also, wir nehmen jetzt von dem Teig ein Stückchen, rollen das zu einer langen Wurst und dann wird das hier um das Holz herumgewickelt. Okay, ich glaube, das kriege ich noch. Ganz einfach, total easy. Gut, dann machen wir das jetzt. Genau. Ein bisschen mehr. Okay. Genau, und jetzt setzt man das einfach oben an und dann wickelt man das. Genau. Total einfach. Gut. So ihr Lieben, Stockbrot ist aufgewickelt, das habt ihr ja gesehen, das haben die Ladies ja gemacht, während ich hier Feuer gehütet habe. Und wie ihr sehen könnt, ist der Teig nochmal gegangen. Ja, also auch am Stock selbst geht es nochmal, geht schön auf. Genau, und jetzt Stock übers Feuer, nicht in das Feuer. Nein. Also am besten ist wirklich die Glut und ansonsten schauen, dass die Flamme nicht das Brot verkokelt. Und dann geduldig sein, dann immer mal so mit dem Finger antipsen und dann merkt man schon, wann es Brot ist und wann es halt noch teigig ist. Richtig? Ja, genau. Man kann dann ab und zu mal auch so ein bisschen ankrubbeln und dann sieht man nämlich innen, ob es schon fertig ist. Und ganz zum Schluss machen wir noch Würstchen drauf. Ja. Also wer möchte. Wir haben so kleine Würstchen gekauft und wer seinen Stock vorne eine Spitze geschnitzt hat, der kann da auch noch ein Würstchen aufspießen. So ihr Lieben, inzwischen sind die Würstchen an den Spieß gewandert. Das süße Stockbrot hängt auch schon im Feuer. Und bei mir kann man schon anfangen, ich glaube bei den anderen auch, vorne an der Spitze, Ja. Stockbrot zu knabbern. Und der Pepper wird jetzt auch gern was haben. Das ist sehr heiß bei mir, oder? Guck doch mal. Okay, zurück. Zurück. Gut. Ja, sehr dann gut. sehr gut. Also ihr Vegetarier, sorry, aber der Schinken macht's echt lecker. Ich warte noch kurz, bevor ich meins anfange zu essen. Aber wir wünschen euch viel Spaß beim Nachbacken, Nachkochen, Nachbrutzeln. Markiert uns auf Instagram, wenn ihr am Lagerfeuer romantisch sitzt und euer Stockbrot reinhebt. Vielleicht sehen wir uns Also. auch dieses Jahr auf irgendeinem Treffen. Vielleicht Denkst? nehmen wir die Patricia auch mal mit. Aha. Hashtag Outdoor Lover. Hallo, wir haben 3 Sitzer. Ja, ich weiß. Ja. Aber zum Glück nur 2 Betten. Also habt ganz viel Spaß. Stay marvelous. Katrin und Sandra und Gut, ciao. Tschö. Ciao. bis dann. Tschüss.